Hey ho, Gemeinde, Rock'n'Roll. So, neues Video hat zum Thema, ihr seht es schon, der Luftfilterkassendeckel. Ja? Ich habe mich jetzt dazu durchgerungen, extra zu diesem Thema ein Video zu machen, weil natürlich diese Diskussionsschleifen in den diversen Foren natürlich seit Jahren rauf und runter gehen und ich dementsprechend auch immer wieder die gleiche Anfrage kriege. Läuft die zu mager dann, wenn ich hier Löcher reinmache oder wenn ich den Powerparts-Deckel montiere und mein Motorrad ist sonst serienmäßig, kann ich das machen? Und ich habe ja damals diese Sache ins Rollen gebracht und gesagt, ist kein Problem, könnt ihr machen. Motorrad läuft besser, hat mehr Drehmoment und im Abgas tut sich nichts. Also quasi, sie läuft nicht zu mager. Wir alle wissen, die dieses Thema schon etwas länger verfolgen, es gibt da immer zwei Meinungen. Und leider die eine Seite behauptet natürlich, dass ich hier auf dem Prüfstand auch nicht richtig messen würde. Ich würde etwa zu viel Gas geben, ich würde zu wenig Gas geben. Mit ihrem Closed Loop kommen sie permanent. Also hin und her, das wird nicht funktionieren und hin und her. Und das wäre ja in der Praxis gar nicht so wie hier auf dem Prüfstand. Dann haben wir gesagt, okay, dann machen wir das jetzt mal in der Praxis. Und wie das aussieht, das zeige ich euch jetzt. So, wie haben wir das gemacht? Ich hatte schon mal in einem Video vor 1-2 Jahren mal erklärt, wie sowas geht, also wie so ein Testaufbau ans Fahrzeug kommt. Also unser LM2-Tester, den bauen wir dann hier fest aus und tackern den quasi auf den Lenker, verbinden diesen mit allen notwendigen Sensoren, die wir brauchen und die wir abgreifen wollen. Wir können eine Menge abgreifen, aber wichtig für uns ist eben halt der Lambda-Wert direkt unten am Krümmer. Dafür haben wir ja unseren Testkrümmer, den kennt ihr ja schon, Drehzahl und Drosselklappe. Die drei Sachen nehmen wir permanent während der Fahrt ab und könnten die auch theoretisch dann oder können die abspeichern auf eine Karte und können die dann am Rechner wieder auslesen. Eine schöne Sache, vor allen Dingen, wenn man so neue Motoren baut, wo man nicht weiß, wie laufen die, ne? Brauchen die mehr Sprit, brauchen die weniger Sprit und. Ne? So, ist für diese Sache jetzt aber uninteressant gewesen. Wir haben gesagt, wir machen es anders. Wir bauen es so auf. Ne? Hier das Bild, seht ihr? Vorne auf den Lenker drauf. Und fertig, verbinden alles. Und uns interessiert ja jetzt wirklich nur mal im Fahrbetrieb der Lambda-Wert. Was passiert? Mit Deckel und dann fahren wir nochmal ohne Deckel. So, und ich habe extra, ihr hört jetzt richtig, Lambda habe ich extra gesagt jetzt, weil wir können diesen LM2-Tester nämlich umstellen auf AFR, was ich immer benutze, also Air Fuel Ratio, das ist ja die alte Variante, so und so viel Kilo Luft zu so und so viel Kilo Benzin. Oder eben halt den moderneren Wert, den Lambda-Wert. So, der Lambda-Wert ist halt tatsächlich so, berücksichtigt natürlich auch noch die verschiedenen Kraftstoffarten, also Super, Super Plus und hast du nicht gesehen, der wird damit eingerechnet. Bei dem AFR-Wert, den muss man jedes Mal halt neu bestimmen, was für ein Kraftstoff da drin ist. Ist korrekt, haben wir gesagt, okay, damit sich keiner auf den Schlips getreten fühlt, dass ich hier irgendwelche Werte nehme, die nicht passen, nehmen wir jetzt den Lambda-Wert, stellen das Ding auf diesen Wert ein und fahren einfach mal los. Und zwar unsere Teststrecke, die kennt ihr ja schon, letztes Mal vom 99er Video, genau das gleiche haben wir auch gemacht, weil das ist ja so ein bisschen Köln rum, da ist alles mit drin, 30-Zone, 50-Zone und ein bisschen Landstraße, wo man auch mal Kit geben kann. Ja? Ich lasse das alles in schweres Wort, Echtzeit laufen. Ihr könnt ja vorspulen, ne? Nicht, dass es nachher heißt, ich hätte irgendwie zu schnell vorgespult oder gemacht oder getan. Echtzeit, ich mache den Ton noch ein bisschen leiser, sage auch nichts dazu und ihr guckt euch einfach mal an, wie die Lambda-Werte so sich darstellen, während man fährt. So, bevor ich jetzt aber losstarte mit der Karre, also ich und die 701, übrigens eine flammenneue 2017er Euro 4 Enduro, haben wir erst vor 3 Wochen abgeholt vom Kunden, beziehungsweise für den Kunden. Also dementsprechend ein jungfräuliches Motorrad, gerade erstmal die erste Tankfüllung gesehen und schon musste zum Messen herhalten. Ne? Kommen wir aber erstmal zum Thema, was messen wir und was hat sich da oder was hat das mit diesem Wert überhaupt zu tun? Wie funktioniert das und wo müssen wir hin? Ja? Und die Erklärung, die machen wir jetzt. So, bevor wir jetzt losjuckeln und uns die Werte da schön angucken, reden wir erst mal über die Werte an sich. Wir müssen ja erstmal überlegen, was ist das überhaupt? Was ist Lambda 1 und was sehen wir da gleich? Ja. Gut,
Ich war immer ein großer Freund des Air Fuel Ratio, also des AFR-Wertes. Der hat eigentlich als Basis einfach das Mengenverhältnis Luft zu Benzin. Wie wird das korrekt vermischt, um eine saubere Verbrennung zu erzeugen? So, und dazu zitieren wir natürlich unser Fachbuch, bevor es nicht wieder heißt, ich würde mir irgendwas aus der Nase ziehen. Ja, der Stoffregen, Motortechnik, die Bibel des Zwangsbeschleunigers. Lesen wir mal vor. Die Anzahl der in der Verbrennungsluft vorhandenen Sauerstoffmoleküle legt in Abhängigkeit der chemischen Zusammensetzung des Kraftstoffes das Mengenverhältnis zwischen Luft und Kraftstoff genau fest. Bei handelsüblichem Benzin, ihr seht, das ist ein etwas älteres Buch, beträgt das Masseverhältnis oder Massenverhältnis für die angestrebte vollständige Verbrennung rund 14,8:1. Das stöchiometrische Gemisch. Bei Super ist es wieder ein bisschen anders, 14,7:1, aber egal. Ja? Zur vollständigen Verbrennung von einem Kilo Kraftstoff werden also rund 14,8 Kilo Luft benötigt. Das entspricht bei Raumtemperatur etwa 10.000 Liter Luft für 1 Liter flüssigen Kraftstoff. Ein Mehr an Kraftstoff kann also wegen Sauerstoffmangel nicht verbrennen, damit auch keine Nutzarbeit erzeugen und wird mit dem Abgas unverbrannt wieder ausgestoßen. Allerdings bewirkt in der Praxis ein geringerer Kraftstoffüberschuss eine Abkühlung des Gemisches, in Klammern Verdampfungskälte, die zu einer höheren Gemischdichte und damit höherer Leistung führt. Dies wird bei den meisten Motorrädern oder Motoren in der Volllast auch ausgenutzt, nennt man dann Volllastanfettung. Ja, also mehr Kraftstoff, die Verbrennung kühlt etwas ab, die Temperatur im Motor sinkt. Noch eine gute Sache ist bei einem leicht angefetteten Gemisch, da sind wir bei Lambda 0,85 oder AFR 12,5:1, kriegen wir eine höhere Motorleistung auch durch eine höhere Zünd- und Reaktionsgeschwindigkeit dieses Gemisches. Also ein bisschen mehr Sprit als optimal oder als abgasgereinigt heißt, wir kriegen mehr Leistung durch auch eine höhere Reaktionsgeschwindigkeit der Luft- und Kraftstoffmoleküle. Eine optimale Verbrennung erreichen wir ungefähr bei Lambda 1,05. Also wenn wir da leicht in die magere Seite gehen, also je höher die Zahl, also über 1 ist mager, unter 1 ist fetter. Also 1,05 wäre halt das optimale leichte magere Gemisch für die effizienteste Verbrennung. Also in den Bereichen können wir uns bewegen, das seht ihr auch gleich. Und wie gesagt, angestrebt ist immer Lambda 1. Und auf Leistung, Leistungsbereich wäre 0,8, 0,85. So. Und was der Apparat euch da jetzt angezeigt hat, das seht ihr jetzt.
So, und wieder im Häuschen. Und wer schon mal unsere Videos verfolgt hat, kennt die Strecke. Das ist so meine Teststrecke. Die habe ich letztens auch mit der 990er gefahren, mit Mikro dabei, wo der Mikro so schlecht war. Aber das ist eine schöne Strecke hier, da kann man halt, oder hat man alles mit drin. Ein bisschen Landstraße, ein bisschen 30-Zone durch Köln durch, ein bisschen 50, durch eine Schule vorbei, ganz schön langsam rumtuckern und hinten wieder raus aus dem Dorf und wieder Feuer. Ja, und ihr habt gesehen, Lambda 1 habt ihr kaum gesehen. Vielleicht mal beim Hahn zu, beim Abmagern kurz. Also wenn ich aus der Last-Schiebebetrieb komme, dann geht kurz die 1 an. Aber ansonsten hält sich das Motorrad mit dem Originaldeckel komplett unter diesem Wert. Zwar immer knapp dran, also 0,98, 0,99, 0,93, wie auch immer. Das ist schon mal eine super Einstellung. Also der Motor läuft wesentlich besser, natürlich auch durch die Euro 4, als die damaligen Euro 3 690er. Aber trotzdem, Lambda 1 wird nicht erreicht. Das heißt, wir könnten also da ruhig noch ein bisschen magerer gehen, wenn wir wollten. Ja? So, und mit der Aufnahme mit der GoPro habt ihr gesehen, die Werte sind eigentlich alle im guten Bereich. Ne? Und was jetzt passiert, wenn ich den Deckel drauf mache, ist jetzt die interessante Geschichte. Ne? Also das heißt, ich bin wieder zurück, direkt Sitzbank runter, den Deckel drauf getackert, ne? Den hier mit den Löchern, und bin die komplette Strecke nochmal gefahren. Und dann war es natürlich jetzt richtig schön heiß geknallt und dementsprechend auch gut eingestellt quasi. Also er hatte ihre 100%ige Wassertemperatur, die sie braucht, ne? Weil wir haben ja einen Korrektionswert, der quasi als Schock fungiert. Ne? Also wenn das Motorrad kalt ist, das Wasser ist kalt, dementsprechend wird ja angefettet. Das habt ihr auch beim ersten oder beim Losfahren gerade gesehen. Da hatte das Motorrad stellenweise sogar eine 0,7 auf der Uhr. Ne? Das liegt eben halt daran, die war zwar, ich habe sie warm laufen lassen hier, aber am Anfang, bis die richtig ihre 80, 90, was auch immer Wassertemperatur hat, wo das Mapping dann 100% ist da noch immer so ein bisschen fetterer Bereich am Start. So, Deckel drauf und ab geht die wilde Fahrt und dann schauen wir mal, was da jetzt angezeigt wird.
So, und da ihr ja gesehen habt, dass gerade beim Schluss, dass meine Kamera bei Vollgas, wo ich richtig durchgezündet habe, dann so ein bisschen nach unten geklappt ist. Ja, lag halt daran, ich bin GoPro-Depp und habe die anscheinend den Gurt nicht richtig fest gehabt. Und damit es ja nicht heißt, ich hätte die extra ausgeblendet, damit man nicht sieht, dass das Ding zu mager läuft, gehen wir hier nochmal in die Aufnahme, denn ich habe natürlich alles dokumentiert per SD-Karte. Und ihr seht hier den Schluss. Hier bin ich also reingekommen. Die orangene Kurve ist die Drehzahl, die schöne violette pinke ist der Lambda-Wert. Wenn ihr hier oben guckt, hier seht ihr immer die Werte sich verändern, wenn ich mit dem Cursor hier lang streiche. Ja? Und hier seht ihr hier unten Drehzahl 1650, 1660 und Lambda-Wert von 097, 098, je nachdem. Also Standgas vor der Tür, danach abgestellt. Und wenn wir jetzt zurückgehen, hier seht ihr die Geschichte an der Ampel. Angehalten, Ampel war rot, 1650, Lambda-Wert von 099 und dann Ampel geht grün und dann geht er los. Ja, Drehzahl, bam, bis 8000 knapp, schön hochgezogen das Ding. Die Gangschaltung hier, ne? Gang, klack, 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 da seht ihr immer einen leichten Drehzahlabfall. Und ihr seht hier im ganzen Drehzahlbereich Lambda-Werte von 088, 085, 09 mal kurzzeitig, aber meistens 8. Alles im 8er Bereich. Also alles im leistungsoptimierten Bereich, beziehungsweise das ist die berühmte Volllastanfettung. Ja? Mit Deckel und ohne Deckel, das Ding läuft bei richtig, wenn ihr richtig durchzündet, auf gut Deutsch, immer im fetten Bereich. Niemals zu mager. Mit Deckel oder ohne Deckel. Gut, dann geht es jetzt weiter. So, wieder zurück im Häuschen. Ihr habt gesehen, die Werte unterscheiden sich eigentlich fast gar nicht. Ihr habt jetzt mal öfters die 1 gesehen, die 1,0 vielleicht, statt 0,99. Das lag aber auch mit daran, dass das Fahrzeug jetzt richtig heiß war, also nach der ersten Testfahrt, klar. Weil vorher sind wir noch so ein bisschen im Korrektionswert quasi im Kaltstart gefahren. Aber ihr habt gesehen, die Werte sind fast identisch. So, wie kann das sein? Das ist ja das, was ich immer predige und euch bis jetzt noch nicht erklärt habe. Und das machen wir aber jetzt mal. So, um zu verstehen, warum das eine mit dem anderen einwandfrei funktioniert, muss man sich erstmal, oder müssen wir ein bisschen zurückgehen und müssen uns erstmal angucken, wie überhaupt so ein Abgastest Euro 3 funktioniert. Oder wie läuft sowas ab. Ja? Das kann ich euch nämlich genau erklären, weil wir haben nämlich schon mal so ein Ding gemacht. Ja, weil die meisten jetzt sagen, boah, willst du das wissen? Bist du Motorradhersteller? Quasi ja, haben wir schon mal gemacht. Und zwar, Leute, die vielleicht uns schon was länger kennen, wissen, ich habe mal 2010 eine Suzuki RMX 450 auf Bioethanol umgerüstet, also auf Alkohol. Und hatte die auch im Cross-Magazin drin mit dem schönen Bericht. Also dass dieses Motorrad mit dem alternativen Kraftstoff wunderbar läuft, richtig Power hatte und. Diesen Bericht hat ein zukünftiger TÜV-Ingenieur in die Hände bekommen, der gerade an seiner Bachelorarbeit am Arbeiten war und suchte gerade in Richtung alternative Kraftstoffe was für seine Abschlussarbeit zu erstellen. Er hat mich angerufen und gesagt, hör mal, können wir da was zusammen machen? Kann ich das Motorrad haben? Ich würde da gern meine Abschlussarbeit mitmachen. Und ich sage, klar, was haben wir davon? Hat er klar, wir sehen das oder wir bauen die so oder machen die so fertig oder wir machen die zusammen so fertig, dass im Endeffekt nachher eine Euro 3 Prüfung oder Abnahme für dieses Fahrzeug erfolgt, inklusive Abnahme für E85. Das heißt also wahrscheinlich das einzige Motorrad in Deutschland, was jemals mit Bioethanol offiziell zugelassen ist. War natürlich eine spannende Sache, haben wir gemacht. Und ich bin dann zum TÜV und dann haben wir überlegt, was wir da machen müssen. Haben ein bisschen hinher getüftelt, Geräusch erstmal gemacht, das war ein super Drama, bis dieses Motorrad erstmal in den Geräuschregeln überhaupt gefahren ist. Ne? Weil das ist halt ein ganz großes Problem beim Einzylinder, der eigentlich nicht vom Auspuff gar nicht mehr so das Drama ist, sondern immer das Ansauggeräusch. Ja? Das runter zu reduzieren war halt total schwer, gerade bei diesen Geräuschprüfzyklen. So,
haben wir geschafft und dann sind wir ab auf den Prüfstand. So, der Prüfstand war oder ist immer noch unter anderem bei der Technischen Universität in Iserlohn. Damit arbeitet auch der TÜV Rheinland sehr gerne zusammen. Die haben ein hervorragendes Prüf- und Messzentrum da, wo die halt auch mit den Studenten dran arbeiten. Und da wurde das Motorrad dann abends, oder wir mussten das erstmal abends dahin karren oder am Tag vorher, dann wurde das aufgeschnallt auf so eine Rolle, so ähnlich wie so ein Prüfstand, im Boden eingelassen und wurde da festgeschnallt. Und dann wurde dieser Raum erstmal komplett also 24 Stunden lang vorkonditioniert. Also klimatisiert mit exakt dem gleichen Luftdruck, Lufttemperatur und. Um immer wieder die gleichen klimatischen Gegebenheiten zu erzeugen, wie bei jedem anderen Fahrzeug auch. Hinten natürlich ein dickes Rohr auf dem Pott und dann ging das los. Am anderen Tag wieder morgens hin, ja, schön Kaffee erstmal reingezogen und dann rein da und dann ging das los. Der Prüfingenieur sich auf das Moped gesetzt, der andere an die Messmaschinen und dann müsst ihr euch vorstellen, sind dann direkt neben dem Fahrzeug 3 große Bildschirme. Auf dem einen Bildschirm wird dann das Abgas komplett angezeigt, also alles, woraus Abgas besteht, wird da zerlegt mit, ne? Also keine Ahnung, Stickoxide, NOx, CO, CO2 und. Das seht ihr da, während die Karre läuft, könnt ihr genau erkennen, wie die Peaks sind von diesen Stoffen. Und auf einem weiteren Bildschirm ist eine Messstrecke vorgegeben. In dieser Messstrecke muss sich dieser Prüfer mit seinem Fahrzeug, Gang und Geschwindigkeit halten. Ja, da ist so ein gelber Punkt, da muss der immer drin bleiben und immer so schnell fahren, dass dieser gelbe Punkt immer genau in dieser Strecke drin bleibt. Die Prüffahrt ist etwas eigenartig. Ne? Also, die besteht aus 3 Teilen, 30 km/h, 50 km/h und 80 km/h. Am Anfang wird 30 gefahren, dann in der Mitte 50 und irgendwann 80, nennt sich dann die Überlandfahrt. Und Start ist halt mit 30, so ungefähr 10 Minuten. Das ist so ja, Stadtfahrt halt, ne? So richtig schön Köln-Innenstadt und ne, hast du nicht gesehen. Simuliert, klar. So, und dann fährt er los und die Gänge werden noch vorgegeben und wirklich, ich habe gedacht, gleich reißt die Kette runter, weil wirklich, keine Ahnung, 3., 4. Gang und dann mit 30 da los. Und dann werden permanent die Abgase gemessen. So, dann irgendwann mal 50, auch in sehr hohem Gang und irgendwann dann mal 80 nach 25 Minuten. Also insgesamt dauert die Strecke so 30 Minuten und die Überlandfahrt geht dann, glaube ich, auch nochmal 10 Minuten. Diese ganze Fahrstrecke ist absolut nicht real. Also so fährt kein Mensch. Ne? Das ist schon mal Fakt. Das heißt, man hat hier sich einen Prüfzyklus zusammengetackert, um das natürlich so schön zu machen, dass es für alle Motorräder passen könnte. Ja. Ist natürlich für einen kleinen Einzylinder immer sehr, sehr schwer. Für einen dicken Vierzylinder wäre es kein Problem. So. Wir messen also in diesen Prüfzyklen 30, 50, 80 und in einem langen Zeitraum der Drosselklappenstellung. Man hält also sehr lange das Gas so fest und fährt eine konstante Geschwindigkeit. In dieser Zeit hat natürlich diese Sprungsonde, die vorne in eurem Krümmer sitzt, die ja sehr, sehr, sehr träge ist, genug Zeit, um mit dem Steuergerät zu kommunizieren und permanent das zu erkennen, was im Krümmer rauskommt, weil ne, die sieht ja nur das, was passiert ist, nicht das, was vorher passiert. Also muss die ja reagieren darauf, muss dem Steuergerät die Signale geben. Das Steuergerät regelt das dementsprechend nach und magert ab oder fettet an. Ja, in diesem Zeitraum. Wenn ihr jetzt aber nicht so fahrt, wie der Prüfer auf der Rolle, dann kann diese Sprungsonde, die halt sehr träge ist, gar nicht so schnell die Signale zum Steuergerät transportieren. Was würde dann jetzt passieren? Das Steuergerät würde aussetzen und sagen, ich habe kein Signal. Das wäre ja Blödsinn, das geht ja nicht. Also hat das Steuergerät ein fest abgelegtes Mapping, was vorher vom Programmierer festgelegt wurde. Dieses Mapping komplett ist nicht abgasoptimiert, sondern leistungsoptimiert. Das heißt, in dem Moment, wenn ihr aus diesem Prüfzyklus rauskommt, fahrt ihr immer fett genug. Ja? Weil da, wo nicht gemessen wird,
kann man auch machen, was man will. Oder anders gesagt, wenn ihr aus der Baustelle auf der Autobahn, wo 80 rauskommt und da ist wieder frei schießen, tretet ihr aufs Gas und fahrt nicht 80 weiter. Genauso ist das auch mit diesem Einstellung des Euro 3 Mappings. So, was heißt denn das jetzt für unseren Teil hier? Ganz einfach. Fahrt ihr mit eurem Deckel, mit Löchern oder dem Powerparts-Deckel so lange und so gleichmäßig in diesem eingestellten Euro 3 Fahrzyklus, wie ich es gerade erklärt habe, ist die Lambda-Sonde in der Lage, die Signale dem Steuergerät rüber zu transportieren, dass die Mehrluft, die hier zum Luftfilter kommt, vom Steuergerät erkannt wird und vom Steuergerät weggeregelt wird. Also ein bisschen was mehr ist, sagt der Steuergerät, alles klar, tun wir einen Tacken Kraftstoff dabei. Das schafft diese Regelung. Ne, dafür ist sie ja da. In dem Moment, wenn ihr aber normal fahrt, ne, also zack, Gang rein, bob, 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 ab und die Gänge durchgeschossen und richtig aufgezündet, bisschen wie die fahren und hast du nicht gesehen, arbeitet diese Lambda-Sondenregelung gar nicht. Beziehungsweise die versucht es, aber ne, die Reaktionszeit ist viel zu langsam. Also fährt das Motorrad in seinem fest abgelegten Map. Und dieses Map ist nicht abgasoptimiert. Es ist nicht zu fett, okay, bei den neueren, bei den alten war es schlimm, 15er Modelle und so weiter, haben wir stellenweise ganz furchtbare Volllastanfettungen gemessen. Ja? Das ist auch wieder Thema Ölverdünnung, wo kommt das her? Aber in dem Bereich jetzt mit den neuen Euro 4 Modellen und auch bei den letzten 690ern eigentlich sehr gutes Grundmap und hier überhaupt kein Problem mit dem Deckel zu fahren, weil im Endeffekt macht ihr sogar noch was Gutes, ihr gebt ein bisschen mehr Luft dabei und dadurch könnt ihr die sehr stark angefettetes oder das stark angefettete Mapping ein bisschen quasi sogar noch zurücknehmen, weil ihr kriegt ein bisschen mehr Luft dazu. Weil die Lambda-Regelung kann nicht arbeiten, kann nicht dazu regeln, also fest eingelegte Einspritzzeit oder angelegte Einspritzzeit, ein bisschen mehr Luft, also kommt ihr ein bisschen aus dem fetteren Bereich raus. Ist nicht viel, macht es auch nicht ne, einen Riesensprung, aber es tut auf jeden Fall keinem weh. Und das Motorrad läuft nicht zu mager, weil in dem Bereich, wo ihr dann fahrt, ist das Motorrad komplett fett genug. Ja, jetzt haben wir alles auf Video gebannt. Ich hoffe, die Infos sind jetzt klar und deutlich rübergekommen, dass dieser Deckel euch keine Abmagerung beschert, beziehungsweise ob Löcher oder Powerparts-Deckel ist eigentlich egal. Die Werte sind da identisch und daher müsst ihr euch keine Sorgen machen, wenn ihr diesen Deckel fahrt bei eurem Serienmotorrad. Fahrt ihr in dem Regelbereich, regelt das Fahrzeug selber, fahrt ihr aus dem Regelbereich raus, was eigentlich normal ist, dann ist das Mapping fett genug. So, und wer das immer noch nicht glaubt, ja, dem empfehle ich hier was selbst gebasteltes. Ihr habt euch bestimmt gefragt, was das ist. Ja, das ist der Aluhut. Sehr gut für sowas und könnt ihr ja mal googeln. Aluhut. Kommen geile Sachen raus. Und ich würde sagen, wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen da, lasst ein Abo da und wir sehen uns Mitte Januar bei Pirate TV Folge Nummer 16. Und ich würde sagen, bis dann und ciao.